Katzi, ich kann nicht zu dir kommen, weil der Boden frisch geputzt ist. Ja, ich weiß, du bist drüber gelaufen, aber ich sollte das lieber nicht tun. Verstehst du? Ja. Warte noch ein bisschen, bis es trocken ist. Dann können wir Geschirr anziehen und rausgehen. Gehen schon wieder. Weißt du, was ich da eben gesehen habe? Komm mit, ich zeig's dir. Guck dir das an. Guck dir diese unverschämten Vögel an, die den ganzen Rasensamen aufpieken. Ja, ich glaube, du musst da mal rausgehen und denen mal was sagen, aber die sind jetzt schon weggeflogen. Apollo ist aufgewacht. Wolltest du auch den Vögelchen was sagen gehen? Ist aber ganz schön windig draußen, ne? Oh je, so windig. Das ist ja doof. Aber es regnet nicht. Ihr könnt ruhig. Hallo. Na los, geht. Na los. Ach, Katzis. Kommt schon. Siehst du? Cosmo traut sich. Los, Apollo. Ich muss mich nur dahin stellen gehen, damit sie ja nicht auf die Idee kommen, hier durchzulaufen. Ich glaube, die ganzen Vögel haben wirklich den ganzen Rasensamen aufgegessen. Oh, Apollo hat, glaube ich, ein Vögelchen gesehen und ist dahin gelaufen. Geh mal deinem Bruder helfen. Zu zweit schafft ihr es zwar auch nicht, aber dann habt ihr was zu tun. Ja. Lauf nicht über den Dreck hier. Dann schleppst du gleich wieder zu Hause alles rein. Ja. Oh je, da ist ganz nass. Da ist ganz nass, wo du hingehst. Geh zu Apollo. Komm schon. Komm. Katzi. Komm. Wir gehen zu Apollo. Kommst du mit? Komm, Kätzchen. Kosmos. Komm. Komm. Ach. Ich habe sein Geschirr gefunden. Hier ist es geblieben. Natürlich komplett nass jetzt. Apollo. Die Sonne scheint doch kaum. Warum versteckst du dich da unten? Was war los? Was war hier? Das ganze Wasser. Oh je. Komplett nass. Apollo, bleib hier. Du bist doch nicht nass geworden. Aber so gut ist das hier nicht, dass hier das ganze Wasser sich staut. So. Und jetzt wickeln wir nochmal das hier auseinander. Hier, was denn? Hier kommt schon der Rasen. Ja, so langsam kommt er hier. Was ist? Wenn du hier bleibst und nicht wegläufst, dann brauchst du auch kein Geschirr anzuziehen, okay? Aber dann musst du hier bleiben. Ja. Genau, kannst den Rasen hier anpieken. Ist frisch gewachsen. So, und Apollo? Apollo sollte nach Möglichkeit auch ein braves Kätzchen sein und nicht weglaufen, okay? Bub. Gut. Was ist da, Katzi? Oh, Noah ist wieder da. Soll ich euch mal ein bisschen auf Kipp machen? Ja? Dann könnt ihr euch unterhalten. Hallo, Katzi. Verschluck dich nicht. Noah, hallo.
Guck mal, er kommt zu dir. Er kommt Hallo sagen. Hallo. Ja, sagst du Hallo? Ha, Kätzchen? Hast du Hallo gesagt? Machst du wieder so mit deinem Gesichtchen? Oh, Noah, hast du Angst vor Wind? Ja, ist ganz schön windig, ne? Cosmo, guck mal, Noah hat auch Angst vor Wind. Hey. Wo gehst du hin? Er ist doch hier. Ach so, Noah denkt, ich würde ihm die Hauswirtschaftstür aufmachen, weil er da schon mal reingelaufen ist, als die offen war. Ist nicht. Cosmo, du kannst hier bleiben. Da wird er nicht sein. Cosmo? Komm her. Der wird da nicht hingehen, weil der ist nicht offen. Verstehst? Der wird hier bleiben. Kannst herkommen. Noah, bist du weg? Ich glaube, der ist weg. Du kannst ja mal noch mal gucken kommen, aber ich sehe ihn nicht mehr. Siehst du? Er ist weg. Hast du weggeschnüffelt? Oh nein. Was machst du hier oben? Cosmo? Oh shit. Du machst hier alles kaputt. Du bist kein leichtes Kätzchen. Du kannst nicht einfach so von überall drauf hüpfen. Ja, das geht nicht. Weil du schwer bist. Ja, bist du. Doch.